Hallo miteinander. Herzlich willkommen zu einem Green Ray Gaming Video. Heute mal nicht ein Let's Play. Und es geht um den Let's Play Together Minecraft Partner. Ich habe extrem viele Anfragen bekommen. Also es wollen jetzt schon recht viel mitmachen. Und um das unter Kontrolle zu behalten und so, habe ich gedacht, habe ich mir etwas überlegt. Auf jeden Fall habe ich jetzt bei meinem alten Skype, also alt nicht, aber bei meinem jetzigen Skype, also bei diesem Skype-Account, falls ich euch dort hinzugefügt habe, werde ich euch vielleicht wieder löschen, weil es passiert immer, dass ich während dem Let's Play angeschrieben wird oder so. Auf jeden Fall habe ich jetzt einen Skype-Account gemacht, Greenway Gaming, so geschrieben bei dem YouTube-Kanal, wo ihr mich hinzufügen könnt, da habe ich extra gemacht für das. Einfach, wenn ihr wollt mitmachen beim Let's Play Together, dann die Voraussetzungen sind einfach, ihr müsst ein Headset haben. Muss ja jetzt nicht so top quali sein, einfach so einigermaßen. Und Minecraft müsst ihr haben. Und einen Skype-Account natürlich. Und vor allem müsst ihr auch Abonnenten sein, weil ich will ja nicht, dass jeder Idiot einfach beim Let's Play will mitmachen, nur weil er ein bisschen Minecraft zocken oder so. Nein, ja eben. Abonnenten sein und dann könnt ihr mir eine Anfrage schicken bei Greenway Gaming, also könnt ihr echt sonst, aber eben, und dann schreibt ihr, dass ihr mitmachen wollt. Wenn ihr aber nicht groß schreibt oder so, ist schon egal. Auf jeden Fall werde ich dann ein Casting machen. Das ist einmal mal meine Idee, jetzt schreibt halt auch noch, was ihr davon haltet, aber ich glaube, es ist schon gut. So noch das Casting für den also so das Casting, das heisst so eine Art GGSDLPTMCP. Nicht DSDS, sondern eben GGSDLPTMCP, was so viel heißt wie Greenway Gaming sucht den Let's Play Together Minecraft Partner. Und es geht nicht darum, einfach eine Person oder so, sondern ihr könnt alle dort so wie mitmachen. Also ja, sofern ihr die Bedingungen erfüllt. Und dann werde ich mit euch so eine Skype-Unterhaltung machen, einfach kurz, und dann könnt ihr sagen, wieso das ihr mitmachen wollt, wer ihr sind und so weiter, und ja, ein bisschen Schleichwerbung einbauen, nein. Und was ihr schon in Minecraft gemacht habt oder was auch immer, könnt ihr ein bisschen schnurren halt. Und dann wird das so ein Casting-Video, wo dann einfach alle, die mitmachen im Video, oder Platz sind. Also ich erwarte nicht, dass da mehr ein Part wird sein. Auf jeden Fall könnt ihr dann die Leute davon überzeugen, oder müsst versuchen. Und dann werde ich jeden Namen von dem, der mitgemacht hat, in den Kommentar schreiben. Bei dem Video, nicht bei dem jetzt, sondern bei dem Casting-Video dann. Und dann könnt ihr mit Likes bei den Kommentaren dafür abstimmen, sozusagen, wer das ihr mehr wettet, dass im Let's Play mitmacht, oder wer weniger, oder auch Dislikes vielleicht, wenn es ganz schlimm ist. Auf jeden Fall, natürlich entscheide ich immer noch selber. Es muss natürlich, die Person muss mir natürlich auch sympathisch sein und so. Aber es ist einfach so, es geht so darum, so wie ein Prozentsatz. Ich meine, die, die ganz viele Likes haben, ist natürlich so, dass die dann mehr mitmachen können, weil es geht ja darum, was euch gefällt und was nicht. Und die, die 20 Dislikes haben, dann vielleicht eher weniger. Auf jeden Fall, ja. Ich nehme es jetzt schon zum zweiten Mal auf, das Video, weil mir der Scheiß passiert ist mit dem Exodus 19, dass ich auf die scheiß Taste gekommen bin und das jetzt verdammt nochmal das aufgenommen hat, mit der behinderten Roboterstimme. Ja, ich fluche, ich weiss. Ja, und dann wünsche ich euch viel Erfolg, viel Glück, wenn ihr bei dem mitmachen wollt. Bei dem GGSDLPTMCP. Das ist auch mal ein geiler Name für ein Casting. Auf jeden Fall eben bei Skype hinzufügen, Greenway Gaming, und dann geht es wahrscheinlich schon noch eine Weile, bis das Video dann endlich fertig ist. Schreibt mir noch, was ihr für die Idee haltet. Und dann würde ich sagen, bis in einem anderen Let's Play oder Casting-Video oder im Skype oder wo auch immer. Auf jeden Fall wünsche ich euch und viel Glück. Peace.